Um Mitternacht von Goethe Um Mitternacht ging ich, nicht eben gerne, Klein, kleiner Knabe, jenen Friedhof hin, Zu Vaters Haus des Pfarrers, Stern am Sterne, Sie leuchteten doch alle gar zu schön, um Mitternacht. Wenn ich dann ferner in des Lebens weite, Zur Liebsten musste, musste, weil sie zog, Gestern und Nordschein über mir im Streite, Ich gehend, kommend Seligkeiten sog, um Mitternacht. Bis dann zuletzt des vollen Mondes helle, So klar und deutlich mir ins Finstra drang, Auch der Gedanke willig, sinnig, schnelle, Sich ums Vergangene wie ums Künftige schlang. Um Mitternacht.